It's Christmas time! Und deswegen sind wir unterwegs an Weihnachtsmarkt in Basel. Wir haben ja letztes Jahr schon so ein Video gedreht und das hat super funktioniert. Ich hasse Weihnachten. Ich will zuerst einmal Fühlst du einen dich- Glühwein anfangen. Das Mitarbeitergespräch relevant. Das hat absolut nicht Absolut super scheisse gewesen. funktioniert. Oh geil, ich habe eine gute Zeit gehabt. Ja, du vielleicht. Ich meine, look, Joso ist dabei, Jenna ist dabei, Grumpy Mattu ist dabei. Woo! Christmas time! Wenn der Mattu auf den Kopf stellst, hat er mega Freude auf heute. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day Wir sind jetzt in Basel am Weihnachtsmarkt. Und wir suchen jemanden, um dieser Person einen Wunsch zu erfüllen. Ah, die Dame. Was wünschen Sie sich denn? Jetzt einfach mal ein Glühwein zum Starten. Das schaffen wir. Es wird nicht gesoffen. Es wird mal einmal. Wir saufen ja nicht, wir holen nur. Es ist schön. Was nimmst du? Ich nehme einen Glühgin. Wenn du auch etwas, dass du damit nicht kalt hast. Sade! Wir haben das im Griff. So, wer will Wünsche erfüllt haben? Können wir auch etwas Gutes tun? Ich brauche Weihnachtskugeln. Eine Weihnachtskugel, sollen wir dir das Wein stibitzen? Du kannst jetzt einfach einen klauen. Oh wow! Das dort da ist gebaut worden, wo wir in Basel damals das Gebäude hat müssen bauen. Und dann haben wir gesagt, hey, wir bauen das Gebäude da. Und Jenna ist schon wieder zurück. Sorry. Oh, wow! Ich habe jetzt eine Kugel geklaut, wir müssen hier weg. Lauf, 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 der andere hat hure komisch geschaut. Ich spreche Französisch. Französisch? Okay. Je m'appelle SRF. Hol den Mattu, hol den Mattu. Also es ist schon recht peinlich. Können wir irgendetwas Gutes tun? Ein Lied singen, doch, das möchte ich hören. Du kannst auch anstimmen. Super. Jingle Bells, Jingle Bells, Jingle Bells. Jingle Bells, na, na, Jingle Bells, na. Die haben A, meinen Ton nicht abgenommen. Die können den Text Ich weiss nicht, wie man den Ton abnimmt. Ja, einfach, wenn ich mache, ah, machst du ah. Aber wer Hä, hat sich wie mit machst das denn du? Dann kannst du gleich machen. Wir müssen euch etwas zurückgeben. Habt ihr einen Wunsch? Kann Jenna etwas für euch machen? Ich weiss aus vertrauter Quelle, dass Jenna sehr gut tanzt. Ah ja? Ja, also vor allem so Weihnachtstanz und so Ausdruckstanz Ich sind würde mega. jetzt die zwei nicht so beeinflussen. Gilt auch ein Glühwein? Kann sie euch einen Tanzen bringen? Tanzen, das ist eine gute Idee. Das ist eine sehr gute Idee. Oh! Also ich schwöre mit zwei vollen Glühwein nicht da. Nein, Schlusstanz, Schlusstanz! Ich habe gar keine Lust zu tanzen. Was Ja, das hat man wirklich auch gesehen im Fall, ja. Weihnachten ist das Fest der Liebe. Und darum schenken wir jetzt jemandem Liebe. Die grosse Liebe. Also wir machen nichts mit diesen Leuten, oder? Nein, wir verkuppeln Ah, zwei Alter. Liebesuchende jetzt. Gott sei Dank, ich habe gerade gedacht, es geht in eine ganz komische Richtung. Ja, dann versuche ich jemanden, der Liebe sucht. Und ich suche jemand anders, der Liebe sucht. Dann machen wir die zusammen und dann gibt es Liebe. Sie ist singen? Was? Weil er sucht bist. Ja, schwierig. Wie gross darf er sein? Ein bisschen grösser als ich. Ein bisschen grösser, also so circa. So 1,90. So gross wie du circa. Ja, zwischen 24 und 28. Super. Wie alt ist der Mattu? Gerne jemand aus der Zentralschweiz. Hä? Zentralschweiz. Das macht es schwierig, Ja, jemand aus der Zentralschweiz. 24 bis 28, Single, eventuell aus der Zentralschweiz, Hand auf. Es hat keine Singles da. Aber warte, bist du vergeben? Ja. Ah, scheiße, sorry. Ah, sind wir zusammen? Ah, fuck, sorry, mega unangenehm. Wir suchen eben vier Single-Männer zwischen 24 und 28. Und jetzt Ja, haben wir da, gedacht, danke für das Kompliment. hä? sag mal, du bist Single. Oh nein! Was? Was? Nein, was? Bist du Single? Nein. Fuck. Also nicht für mich. Ah, vielleicht ist es blöd, wenn du gehst, Männer fragen, Ja, ob ich denke jedes Mal, ich will sie anmachen. Der Joso ist sehr ein schlechter Aufreisser. Der ist gespürt seit 100 Jahren in einer Beziehung und er weiss nicht mehr, auf was es drauf ankommt auf dem Markt. Jetzt finde ich mich mega schlecht, Mann. Ich hätte einen Cousin aus Kroatien. Also ich muss sagen, mit Glühwein bin ich glücklich. Gell, für wer braucht schon einen Mann, wenn Ja. man Glühwein hat, oder? Glühwein? Es ist schwer heiß, es ist schwer heiß, es ist Was- schwer was heiß. ist Es schwer ist heiß, heiß? Ich los, geh, was ist heiß? Was ist heiß? Ja, aber Digga, das ist doch jetzt so! Ja, aber was seid ihr denn? Ja, aber so dumm! Mit der grossen Liebe hat es leider nicht geklappt. Aber was zum Beispiel letztes Jahr geklappt hat, ist, wir sammeln einfach mal alle Meinungen zu ist und versuchen, das ein bisschen zu Das ist das verbessern. gleiche Schild von letztes Jahr. Ich muss jetzt anderen Scheiß anlegen. 1, 2, 3. Ich finde Das steht dir super gut. Habt ihr echt das Gefühl, das gibt jetzt so den Leuten so, ja mal, ein dicker Kroat in einem Engelskostüm. Boah, ist das unangenehm. Mich nervt gar nicht, weil SRF ist mein Lieblingssender. Ah, dann verschwindet sie aus meinem Video. Nein, das mache ich nicht gern. Studio 404 nervt dich, weil so wenig Videos rauskommen. Ich kenne das nicht. Egal, sag's einfach. Studio 4 und 4, was? Ey, ganz ehrlich, sehe ich komplett dumm aus. Nein, Was denkst du? Ich finde es einfach schade, dass das Schweizer Fernsehen nicht pünktlich anfangen mit den Sendungen. Der Joker, finde ich, gefällt mir gar nicht. Also die Sendung Zucker. Ja, Was gefällt Ihnen nicht an Zucker? Ist der ist Dialekt? kitschig. Ja, der Dialekt Nein, habe aber ich auch sagen nicht wir doch gern. nicht so etwas. Nein, habe ich gar nicht gern. Wieso denn? Nein, gar Das nicht. gebe ich weiter. Zucker, aber jetzt nur noch auf Zürichdeutsch. Ja, auf Baslerdeutsch. Ah, nein, das kann man auch nicht, sorry. Ah, gut, ja. Am SRF nervt mich nicht, weil der hat ganz einfach einen Knopf, den man abstellen kann. Schnell, was nervt Sie am SRF? Schnell, schnell! Was nervt Sie am Gebühren. SRF? Gebühren. Mehr Gebühren, nein, weniger oder mehr? Mehr, hat sie gesagt. Gewisse Politiker. Wer? Aber die arbeiten ja nicht beim SRF. Nein, aber die treten dort auf und denen würde ich schon gar nicht. Wer? Sagen Sie Namen. Wer? Nein. Der Rösti ist der Rösti, oder? Ja, genau. Das ist so ein Blödmann. Dass ihr dürft saufen während dem Arbeiten und ich nicht. Hä? Wer sauft während dem Arbeiten? Finde ich eben auch. Ich sauf doch nicht beim Arbeiten. Jason, mal ein bisschen zu einordnen. Nicht immer das blöde Doku, Finanzen, Politik, Also, einfach Börse. Bringt mal einen Film jetzt. also nicht die schmuddeligen Filme, oder? Nein, nicht die Schmuddeligen. Du hast das super gemacht. Gell? Wir haben so viel Feedback zusammengeholt. Ich glaube, wir haben wirklich das, was wir vorgehabt haben, haben wir richtig umgesetzt. Ja, voll, oder? Ja, ich finde im Fall so am Morgen peinliche Tänze. Nachher hat ihn niemand gefunden zum Verlieben. Und jetzt da ist einfach auch irgendetwas gewesen und du musst einfach hackig sein und hast Problem, Alter. Ja, hast du aber- gesehen, wie glücklich die Leute waren, die eine Weihnachtskugel von ihr bekommen haben? So, es ist eine geklaute Weihnachtskugel. Das ist ein und die Detail. Füße und die haben wieder mal komplett übertrieben da mit dem Glühwein. Nein, gut, sorry Jenna, das müssen wir uns nicht geben. Die Negativität müssen wir uns nicht geben. Wir haben einen geilen Job gemacht, wir haben die Leute glücklich gemacht und wir haben den Tag zu einem besseren Tag gemacht. Und ich finde, wir haben es verdient, dass wir uns jetzt einfach einen Glühwein holen und eine gute Zeit haben. Liken, Liken, abonnieren, teilen. Bis zum nächsten Mal. Wir sind aus.